Hallo, liebe Zuschauer, und herzlich willkommen auf diesem wunderschönen Kanal Phoenix TV. Heute habe ich mir gedacht, ich starte ein neues Format, und zwar Musik, die ähnlich klingen. Wir reden hier von Ähnlichkeit, nicht von geklauter Musik, denn ich habe keine Belege dafür. Darum sprechen wir von ähnlicher Musik, die ähnlich klingen. Wenn ihr Lust drauf habt, werde ich hier Insta, Facebook und Twitch verlinken. Könnt ihr mich überall folgen, damit ihr nichts verpasst. Auf Twitch werde ich jeweils Dienstag und Donnerstag um 6 Uhr 2 Stunden streamen. Momentan streame ich Final Fantasy und Mario Maker. Wenn ihr Bock drauf habt, unbedingt auf Twitch folgen. Und schaut euch das Video bis zum Ende, denn am Ende werde ich ein Gewinnspiel starten. Ich wünsche euch viel Spaß und schauen wir uns das mal an. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Okay, Rihanna, das Lied kennt jeder. Hoffe ich. Play by Carlos Santana. Krass. Would you come caress my body? You got me going crazy. You turn me up. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy. You turn me Man weiß gar nicht, welchen Song man hört, denn ich bin mir jetzt nicht sicher, welchen von diesen zwei ich früher immer gehört habe. Ich denke mir, ich glaube, Chris Brown war's. Just give me the trees and we can smoke it, yeah. Smoke it, yeah. Just give me the G's and we be clubbing, yeah. Clubbing, yeah. Sean Paul. Wir reden hier nicht von geklaut, Ähnlichkeit. Justin Bieber. Say that you love me. Love me, say that you love me. Okay, es ist krass. Wie gesagt, wir reden hier nicht von geklaut. Ich würde sagen, sie sind inspiriert worden. Da trifft es eher zu. I'ma get it like murder, she wrote. You wanna know how Chris Brown. I know. I say I don't know what I know, but murder, she wrote. Das ist krass. Oh, das kennt doch jeder. Chris Brown schon wieder. Ja. Christina Aguilera ist ähnlich, ist ähnlich. Chris Brown schon wieder. Dreimal schon. Michael Jackson. Diamond District in the chain. Certified, you know I'm gang, gang, gang. Schlimm. Hä? Das ist krass. Certified, you know I'm gang, gang, gang. Believe me when I tell you. Chris Brown schon wieder. Ja. Man denkt sich das gar, wenn man Musik hört. Man würde nie denken, dass, okay, es gibt bestimmte Musik, du hörst sie und du denkst, das kenne ich von irgendwo anders. Gibt's. Gibt's safe. Aber dass es so viele sind und dass Chris Brown viermal sich inspirieren lassen hat. Ich meine ja nur. Es waren viele dabei, die sehr, sehr verdächtig ähnlich geklingt haben. Sehr verdächtig. Ich habe vor, mehrere Teile rauszubringen. Ihr könnt mir gerne in die Kommentare schreiben, welchen Song ihr findet, der Ähnlichkeit hat. Wie immer, wir reden von Ähnlichkeit, nicht von geklaut oder sagen wir inspiriert. Könnt ihr mir gerne in die Kommentare schreiben. Ich werde sie mir alle angucken. Ich werde die Kommentare dann beim nächsten Video einblenden. Und euren Vorschlag, wie ähnlich die klingen, ob die ähnlich klingen, werden wir dann sehen. Und nun zum Gewinnspiel. Schreibt mir unter diesem Video einen Kommentar, #Wettbewerb, abonniert diesen Channel. Ihr müsst Abonnent sein, sonst funktioniert es nicht. Und beantwortet die Frage, wie viel Mal ist Chris Brown auf diesem Video vorgekommen? Ihr könnt mir gerne auf Insta folgen und mir da die Antwort schicken. Ich werde davon zwei Leute aussuchen. Es werden zwei Preise verlost. Werden zwei Preise verlost. Zwei Marvel-Tassen. Fokus. Ja, auf jeden Fall, Fokus ist nicht da. Auf jeden Fall einmal Hulk und einmal Spider-Man. Der zweite Preis gewinnt zweimal Marvel-Tassen und für den ersten ausgelosten Final Fantasy die komplette Edition verlosen plus einen Controller. Schreibt mir fleißig in die Kommentare, #Wettbewerb, folgt mir auf Insta und beantworte die Frage, wie viel Mal Chris Brown in diesem Video vorgekommen ist. Ich wünsche euch dann viel Glück. Vergesst nicht, das Video zu teilen, würde mich mega freuen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst ein Like da, abonniert den Channel. Bis dann, euer Phoenix TV. Tschüss zusammen.